Zombie Apocalypse Capital Nub, Trame Sequence Bay Delta 8 Bunker Charlie, Sol, Sudkori, Folga Bay, 28 माई 2021 अंड उन्सर वारसगन MIT मिडाइसनिशन गरेटन विड ऑफसस्टोकन अल वरेन से चाइनिग वीर सोजन पार्ट्रक सुरक अंड के हटन सु अंसरन फाटस्यूजन सुरक वीर वरेन विड एम एलग ऑफ जबोटन कोमंडो पोस्टन ड वाइप एम क्लीन टास्क फोर्स etwa eine Mile südlich der Flughafens. All vier Trucks routen. Niemand wollte unbedingt zurück. Der gesamte Flughafen war von diesen befallenen Dingen versucht. Einigen währten nordkoreanischen Wissenschaftlern war es gelungen, den gesamten Flughafen in ein biogefahrliches menschliches Zombie-Experiment zu verwandeln, das zur nächsten Stufe geführt hatte, Zombie Apocalypse. Was auch immer sie den Testpersonen angetan hätten, hatte sie in Zombies verwandelt, die nach warmem Fleisch und Blut hungerten. Aber wer auch immer sie waren und was auch immer sie getan hätten, Arschaf dies befallenen Dienst, wir all erkannten, dass es schwieriger sein werde, als wir dachten, das Überleben der Menschheit zu sichern. Einige Tage später gingen wir an derselben drei Trucks zurück, dort weiter zu machen, wo wir aufgehört hätten. Der erste Truck war ein Soldat zu wenig. Aber wir mussten die befallenen Dienst jeden Preis ausrauben. Der erste Truck betrat den Eingang, nachdem mehrere Blutsknall hineingeworfen hatte. Die Soldaten trugen Wische, die es ihnen ermöglichten, durch den dichten Rauch zu sehen. All drei Trucks verschwanden im Chaos. HK Guy Foot und MIT seines Schrotflinte im Anschlag. Die sechs Senator folgten, und ich deckte den Rücken ab. HK Guy setzte seinen Kars fort, was bedeutet, dass all drei Trucks weiter in den Flur verdrängt waren. In den ersten 15 Minuten war es geräuschlos, dann brach eine Sau von Schüssen aus, zusammen MIT Jeskre und Jeskre. Ein Soldat schrie, ständig und führen. Ein paar Sekunden später schrie ein anderer Soldat, Feuer unterdrücken und dem MIT-Truck zurückziehen. Eine Soldatin schrie, Medics. Der Anfahrer der dritten Trucks schrie, wir brauchen Sanitäter. Der fahrende Sanitäter antwortet, auf unserem Weg. HK Guy Foot, gefolgt von den sechs Sanitätern, wobei ich die Nachschub bildete. Wir kamen weniger als eine Minute später am Tätern und stellten fest, dass eine Reihe von Afflicted bis zur Deck gestapelt waren, von denen Teil ihrer Kopf abgerissen wurden. Die drei Trucks hätten dies geplagten Dinge warnektet, aber jetzt wurde Munitionsvorrat für ihr Hauptwaffen Varsity. Sie benutzten ihre Seitenwaffen. Die Seitenwaffe hatte die Kapazität für 27 Runden, und die Soldaten verbrauchten dies Munition. Andere Soldaten schleppten ihre verletzten Kameraden zu uns herüber. All sechs Senator machten sich unter der Aufsicht von HK Guy und die Arbeit. Die überwiegende Mehrheit der Wunden waren verbrannt durch das Wechselstrom-Blut. Wenn es keine Bissspuren gab, war es möglich, die Verwundeten zu behandeln. All drei Anfahrer stimmten zu, sich zurückzuziehen, sich neu zu gruppieren und die Trucks MIT Munition zu versorgen. Einige der Soldaten hinkten, andere MIT-Schweren Verletzungen wurden von ihrem Kameraden getragen. Nachdem der letzte Soldat in den Hammer der Sanitäter geladen war, als die Soldaten ihrer Hammer waren, brüllten wir all hinaus und erreichten das provisorische Gelände in weniger als 5 Minuten. Ein paar Stunden später waren HK Guy und ich am abgeschirmten Bereich im Sanitäterselt. Der leitende Sanitäter und andere Sanitäter waren damit beschäftigt, die verwundeten Soldaten zu behandeln. Fast all Verletzungen waren verbrannt durch das so Blut der Betroffenen. Die Soldatenkleidung wurde abgebrannt. Willi von ihnen schwer verbrannt auf ihrer Augen. Das so Blut der gefallenen Dienst hatte auch einige der Waffen der Soldaten verbrannt,
Da das Blatt alles Warbrainen oder Wafflesagen konnte. Merir Tej Warjangan, und die Bigwigs der Taskforce hätten uns und die drei anderen Kampfstrucks nicht freigelassen, uns wieder Aufgabe zu wenden, das Krankenhaus von befallenen Dingen zu sobern. Bisher waren wir noch nicht in die Nähe des Atriums gekommen. Wir befanden uns noch in der Eingangshalle, das eigentliche Atrium auf 100 Meter entfernt. Keiner der vier Fahrer hatte etwas dagegen. Sie schwiegen in der Hoffnung, dass die Bigwigs ihre Truppen vergessen werden. New Waffen werden ausgegeben, Munition wurde aufgefüllt. New Soldaten ersetzt die Schwarwelsten, sodass jede Trupp nun 12 Mitglieder hatte. All vier Trupps erhielten Bereitschaftsbefehle. Eins Mogens traf ich in der Kaffeehaus auf den Anfahrer der ersten Trupps, einen Anfängeristen der Spezialeinheit aus Manila. Sein Spezialität wurde die Schungelkrieg. Wir haben Cars gesprochen, dachte, ich wäre ein Sanitäter. Ich korrigiert ihn und sagte, ich bin eine Woche für die Sanitätertrupp. Fragte, du kennst Medicine. Ich kenne keine Medicine aus einem Loch in der Wand, sagte ich ihm. Dann fragte ich, was haben wir auf dem Flughafen nicht gesehen? Schluckte einen Bissen hinunter und sagte dann, wir sind in Schwierigkeiten, die Dienst sehen uns Menschen als Nahrungsquellen. Und sie hungern. Es geht sehr willig von ihnen dort dran. Ich habe Schaltermontiert Raketenwerfer angefordert, aber meine Bit wurde abgelehnt. Wir bekommen mehrere zusätzliche Handgranaten zu großzügig, sagte ich. Wie wo es für sie, einen ihrer eigenen Soldaten zu erschießen. Admit war fällt aus. Nachdem einen Moment nachgedacht hatte, sagte schließlich, wenn ich von diesen Gepflegten gebissen werde, sollten sie nicht mir den Kopf abschießen. Es ist das Menschlichste und auch das Richtige. Ganz zu schweigen davon, dass es das Mitfühlendste ist, was man tun kann. Wer ihre Weigerung, sie erschießen zu lassen, wer die gefallenen Soldaten nicht renommiert worden. Ich fragte. Auf jeden Fall, sagte sofort. Was ist dem IT, dem mitfühlenden Ding, und dem Richtigen, was zu tun ist, fragte ich. Ich hatte von diesen Dingen gehört, aber ich hatte es nie selbst miterlebt, bis eine meine gefallenen Soldaten wiederbelebt. Ich werde dir nicht den Kopf abschießen, aber HK Guy hatte damit kein Problem. Das ist ein großer Bastard. Wir haben Bid gelockt. Am Mitternacht wurde die Mission beendet. Die anderen Trupps hatten schwerwelst erlitten und Wellington Warstaken. Als wir ankamen, werden wir von Panaskan Sanitaten und Soldaten begrüßt. Unsere 6 Sanitator warsagten sie MIT Alam, was sie brauchten. Ein Dutzend Soldaten MIT Schweren Brandwanden stotten. Wir konnten nicht zu lang dort bleiben, da die 3 Trupps, denen wir angehörten, hineingegangen waren. HK Guy fuhrt MIT eine Scrotflinte in der Hand, 6 Sanitator hinter ihm und ich hinten. Ich war in Pandemoni, als Schießereien ausbrechen, die Soldaten brüllten und brüllten. Das befallen den Scree entsetzlich, als die Kugeln ihr Kopf darboten. Mehrere Soldaten trugen ihre verwundeten Kameraden zum Ausgang. Blut und Schweiß bedeckten ihr Kopf, Gesäckte und Uniformen, waren Rauch aus ihren geschmolzenen Waffen aufstieg. Der leitende Sanitator berichtet dem HQ, erhält eine große Anzahl von verletzten MIT Brandwunden. Bitte Unterstützung. HQ antwortet, abgelehnt. Rücken Sie vorwärts. Diejenigen in der Nähe der leitenden Sanitators hatten die Nachricht der HQ Lot und deutlich gehört. Als 6 Sanitator und die anderen Sanitator behandelten die Brandwunden, diejenigen, die noch laufen konnten, merkten sie